Hallihallöle, ich bin's, euer Blastingenieur. Und da guckt, meine halbautomatische Riken Mark II. Das ist aufgeräumte Seite. Also, die andere Seite ist auch aufgeräumt. Aber halt, ja, für Technikverliebte. Mit sichtbarer Zahnrad und auch eine sichtbare Sicherung. Gut, Spannungsanzeige muss sichtbar sein. Platine, dann eine Lipo sichtbar. Wir haben jetzt kein Lipo eingebaut, weil geht ja heute darum, dass man weitermacht, dass da der Tri-Strike draus wird. Heute ist Englisch ein bisschen kompliziert. Auf jeden Fall, das letzte Mal haben wir da Hanna die Teile ein bisschen entkernt. Das seht ihr, das ist das Megateil, das dann nachher da vorne noch kommt. Und ihr kennt vielleicht meine andere Riken Mark II, die aus der ich meine 3-Strike gemacht habe, wo ich dann, wenn nicht, verlinke euch die Videos. Ich glaube, beim letzten Mal habe ich sie sogar gezeigt. Das verlinke ich euch natürlich auch. Und da habe ich da seitlich den Raketenwerfer hingemacht. Den haben wir auch schon entkernt. Also die Rakete, das ist halt auch die auch mal gebraucht mitgekriegt habe, da fehlen die Flügel. Das ist ja wohndramatisch. Für der Hanne langt als Anschauungsmodell. Und später bauen wir dann eine richtige Rakete ein. Auf jeden Fall brauchen wir jetzt Kompressorle, Tank. Und das muss dann alles irgendwie da Hanne seitlich hin. Das ist so die Idee. Und ich habe da ein bisschen was gekauft, deswegen schwätzen wir heute wieder. Ich habe mir gedacht, Tank, da können wir da so ein Gastank oder ein Fuel-Tank, also Sprittank. Das wird auch hoffentlich dicht genug sein, dass das den Druck aushält. Und haben wir da passende Schläuche dafür. Oder, ja, oh, ja, komm raus. Hätte ich vorher rauspacken sollen. Hab nicht gedacht, dass sich das so wird. Auf jeden Fall ein passende Schläuchle dafür. Oh, mit goldenem. Uiuiui, in golden. Uiuiui. Packen wir es weg. Auf jeden Fall. Der ist da. Wir brauchen dann 2 Ausgänge. Gut, das geht da so nicht. Wir brauchen aber, das ist ölig. Wir brauchen aber auch irgendwo ein Ventil. Erst einmal habe ich da Kompressor. Die Mühe mit der Elektronik sparen muss man. Hab da was Fertiges gekauft. Jetzt gibt es nämlich so Fahrräder, so Kompressoren, die dann schon fertig sind. Ja, das wird ein riesiger Klotz. Keine Ahnung, wo man das alles unterbringen, aber das wird irgendwie, das kriegt man schon irgendwie hin. Ja, brauchen wir Anschluss. Ich glaube, da können wir das nehmen. Ja, Rest. Da sind noch andere Ventiladapter und Zeugs dabei, die brauchen wir nicht. Ja. Vorsicht vor Brühung, okay. Ja, jetzt wissen wir es. Vorsicht vor Brühung. Gell? So kannst du Ingenieur aufpassen. Wahrscheinlich, nachdem ich den Aufkleber jetzt hier gemacht habe, dann verbrühe ich mich. Keine Ahnung, wo man sich so dran verbrühen sollte, aber ja. Wenn es drauf steht, wird schon seine Berechtigung haben. So, dann haben wir einen Moment. Schutzfolie wegmachen. Weg ist. So, aufgeräumt. Das kommt dann da rein. Zumindest ein Raketenwerfer, den durften wir mal testen können. Und was ich dann noch gekauft habe, sind so Ventile, wo man drauf drückt und zack, Luft rauskommt. Das ist so. Das habe ich natürlich zweimal gekauft. Geht schon auf. Prost. Dann müssen wir vorne das Ende noch irgendwie ändern. Ja, und der Teil muss weg. Das braucht man nicht. Können wir dann. Haben wir Gabelschlüssel. 13. Nicht. 14. Ja, passt. Müssen wir gucken. Vielleicht kriegt man das noch. Ein kleiner. Das kleine weg, das Ringle. Das ist ein bisschen. Hoppala. Hopp. Ja, so hat es gegangen, aber das ist. Ja, für heute langsam mal mit Panzertape kriegen wir das hin. Das ist gerade ja noch ein grober Versuch.
Ja, sage mal. Das eine, das vorne ist. Nee. 12er. Ja, 12er ist. Das heißt, das müsste man eigentlich. Da müsste man was anderes reinschrauben. Dass man da irgendwas reinschraubt. Das heißt 12 und 14 ist es. Geklapper. Dass man da was anderes reinschraubt. Dass man da nämlich das dann noch angeschlossen kriegt. Irgendwie. Oder auch von Anfang Panzertape. Und das zweite dichten wir einfach ab. Weil da müssen wir was drucken, dass man von dem auf das kommt. Gut, wir können auch hier was drucken, das könnte vielleicht auch lange. Aber jetzt auf jeden Fall. Zweites. Auspackt. Zack. Und auch Mülltrennung. Nein, beim anderen auch. Fliegt getrennt raus. Auch. Zack. Das recht noch. Ist ja klar. So, oder? Das können wir mal noch. Hat er auch das Ringle weg, das brauchen wir nicht. Hoppala. Lässt er das doch in der Falle. So, oder? Jetzt, oder? Jetzt brauchen wir da nicht der ganze Schlauch. Das müsste da hin. Das passt sogar. So. Dann Seitenschneiderle. Müsste da. Oh. Kurz machen können wir es immer noch. Das darf. Also, muss jetzt nicht ganz so dicht sein. Und das dann da hinten. Zack. Da noch. Dann hilfreiches Panzertape. Das ist wichtiges Hilfsmittel. Professionelles Werkzeug. Naja, wir müssen gucken, dass man da vielleicht einen Adapter dafür kriegt. Aber das erste wird es lange. Das wird hoffentlich dicht genug sein. Dann da Panzertape zur Stelle. Ja. Schwerkraft Gott noch. Hab's getestet. Ja, guckt mal auf meinen Zweitkanal vorbei. Da ist viel, ich hab's getestet. Das ist der Ingenieur. Findet ihr bei mir. Auf dem Kanal selber. Da ist ein bisschen blaustunabhängig, so wie ich halt Zeit habe dafür. Das ist nicht die Priorität. Priorität ist der Hauptkanal, ist klar. So, dann jetzt gucken wir mal, ob man das heute schon zum Schießen kriegt. Das müsste jetzt noch eine Runde. Noch eine Runde. So, ja. Das braucht noch ein paar Runden. So, erstmal da noch eine. Dann müssen wir uns Adapter überlegen. Okay, das hebt jetzt. Und dann brauchen wir natürlich, wenn das alles geht, schönes Gehäuse dafür, dass das auch noch was aussieht. So. Das ist dann
Viel 3D-Design-Geschäft. So, den haben wir. Dann müssen wir da noch Ventil nachbauen, das dicht ist. Tank. Das ist genauso lang. So, haben wir ein bisschen Schlauch übrig. Der ist ein bisschen auf Seite. So, wieder Panzertape zur Stelle. Da eine Kompetenz wird benötigt. Gut, eigentlich, das vielleicht schon also das Ventil ist vielleicht ein bisschen übertrieben. Oder die Ventile. Das sind ja zwei. Aber wenn man dachte, ich kaufe dann lieber mal kurz was Fertiges, dann kann man das nämlich grob testen. Also verfeinern. Ich meine, können immer noch nächste Generation machen. Das ist immer möglich. Wenn's, oder wisst ja, das ist ein bisschen iterativer Prozess. Ja, da geht die Schwerkraft auch noch. Das waren die Kartons, die ich seitlich gelagert habe. So. So, da. Jetzt müssen wir das da noch anmachen. Jetzt geht's. So. Ich hab's doch das letzte Mal. Dem habe ich auch. Ja, mit PSI kann ich nichts anfangen. Okay. Ein bisschen wegflog ist sie die Rakete. So, das ist alles ein bisschen undicht und ein bisschen laut. So, wo kriegt man da? Ah, da haben wir Licht, haben wir auch. Ich habe es doch neulich schon mal hingekriegt, dass man das auf Bar umstellen kann. Okay, jetzt haben wir 2,5. Ja, lassen wir es mal bei 2,5. Aber gehen wir es mal gemütlich an. Ich habe noch keine Ahnung, wie gut das funktioniert. Ja, es bläst raus. Okay, schießt. Wo bläst das überall raus? Ich ist halt mordsmäßig Krach. Aber gut. Okay, dem Tank traue ich nicht ganz so. Ja, es war vielleicht, also prinzipiell Gott, aber der Tank bläst sich ein bisschen zu arg auf. Ich glaube, da müssen wir uns irgendwas anderes überlegen. Das ist da müssen wir uns irgendwas anderes überlegen. Das mit dem Tank war eine nette Idee, aber der hält wahrscheinlich nicht viel Druck aus. Nee, also die Anschlüsse kann man verwenden. Die sind okay. Da muss ich irgendwas oder den einhauen, sodass der definitiv mehr Druck aushält. Weil das
gefällt mir so nicht, wie der sich aufbläst. Aber so das Prinzip funktioniert. Jetzt müssen wir es nur noch dicht kriegen. Das bläst mit der Hand überall noch seitlich raus. Und dann genug Krach macht. Das macht schon mächtig Krach. Aber ja, das ist halt, das müsste dann da so. Und dann ist das. Ich meine, das will ich schon so machen, dass man das entnehmen kann. Das Licht muss nach vorne zeigen. Mit dem Tank muss ich was anderes überlegen. Das ist noch nicht ideal. Oder könnte es auch einfach sein, dass man der. Ich weiß ja nicht, wie viel Druck der aushält. Ich traue mich das ist aber auch nicht. Das ist jetzt rausfinden zu wollen. Da bin ich ein bisschen Feigling. Da könnte man da einen relativ kurzen Schlauch. Da ist das dann so. Dann kann man dann die zwei da weg. Oder die zwei kann man dann, was weiß ich, oder direkt von dem da, dass man da auch einen relativ kurzen Schlauch hat. Weil da hat man die nämlich ziemlich gut griffbereit. Weil das ist, die Idee ist dann bloß, dass man da zack drauf drückt und Rakete abfeuert. Das könnte man eigentlich alles relativ kurz machen. Und dann wäre da die Rakete seitlich. Ja. Und zum anderen Schlauch hin, der darf ein bisschen länger sein. Da darf der Drücker auch relativ kurzen Weg haben. Aber ich finde mal raus, wie viel Druck der Tank aushält. Das glaube ich, das mache ich irgendwie ohne Video, weil da ist mir das Gesicht zu nah. Da brauche ich ja irgendein Setup, wo mein Gesicht ein bisschen weiter weg ist. Also wenn es das Ganze verreist wird. Ja, mir hat es beim Fahrrad schon mal einen Räufer verrissen. Das macht ein bisschen den Krach, da will ich die Ohren und alles ein bisschen weg haben. Das versteht er hoffentlich. Wenn nicht, das müsst ihr nicht verstehen. Versteht er dann, wenn es euch im Baum passiert ist, dass er dann nicht unbedingt im Gesicht und Nähe sein wollte. So. Kommt das. Ja, nicht. Mit dem Tisch zieht das in Schraube. Das so hin. Das da noch. Oder so. Man müsste das auch nicht mehr nachgreifen können. Weil das muss relativ nah an die Aufnahme. Das wird relativ viel Gewicht haben. Und das alles schön eishauset. Ja. Dann noch Raketewerfer da drüber. Und die Drücker. Das vielleicht rumdrehen, die Drücker da hinten noch. Das wenn man dann von. Ja, das halt mit der anderen Hand bedient. Irgendwie so. Weil der Kompressor schon recht groß ist. Aber da ist halt einfach alles drin, was man braucht. Man ist Batterie drin, Steuerung, alles. Da müssen wir nichts selber bauen. Das heißt dann bloß noch um die Druckverteilung und das müssen wir uns dann kümmern. Und prinzipiell Gott, das heißt, wir müssen jetzt nur die ganze Adapter, muss ich mir was überlegen, Tank muss ich mir was anderes überlegen, was wir da machen können. Oder ich teste, aber nee, ich bin damit nicht glücklich, da fühle ich mich nicht wohl. Das ist nicht ganz das, was ich gerne hätte. Wenn er so, bei so wenig Druck schon so Bagger macht. Überlegen wir da was anderes. Da fällt mir sicherlich noch was ein. Und dann wird das. Dann kriegen wir halbautomatische Tri-Striker oder dazu. Die Technik können wir dann ja für andere Dinge auch nutzen. Also, lass da aber nicht da, wenn er sagt, fällt, das ist doch klar. Da muss ich eigentlich nicht sagen. Also, dann schauen wir, bleibe dran.
Ich bleib dran, ich überleg mir mal was und dann wünsche ich euch viel Spaß beim Basteln. Mir viel Spaß beim Basteln. Euer Blasteringenieur.